Und jetzt ein Gedicht nach einer alten lettischen Volksweise. Es heißt in meiner Übertragung, Baltische Liebesstadt. In der milde rieselnd Sand, jenseits schäumend Wellenwand, wo die Brise säuselt leise und die Gischt auf perlend Weise küsst bei Möwen Sand die Dühne. Wenn der Mond betritt die Bühne bei des nächtlichen Spiels der See, Baltenmeeres je und je, gurgelt stetern jeder Mole nur der lieben Barker, summt der Geisterkugle Henne von dem Leben jeder Welle. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ups! Vielen Dank.